Der Weißkäppeldorf, das ist eine Kunstfigur, die der Wenzelmax erfunden hat. Und da spricht heit zu euch. Und zwar et Diskur übern Schnarchen. Neulich war ich mit meiner Alma emol abends in Arzgebergsverei. Wie's nu es so is, hiemsoßen de Mansen und driem de Weibsen. Mir Mansen hatten nu erst de Finkel von dann und gen gestrieden. Du marget ich emol, dass unsere Weiber ein racht wichtig Diskur haben mussten, der se daten mit der Arm fuchteln wie a Pfarrhandler und ließen sich gegenseitig kaum zu Wort komme. Du hört ich auf emol, wie de Gevatter Rosel sagt, nu meiner Ascht! Ich gungset gleich mein Freund Alfred Finkel, der es war doch Azename, dass sie uns Manner gerot in der Zach hatten. De Linderlina nahm gerot es Wort. Und wisst ihr, wie's meiner macht? Ascht, du rafelt den raus, dass man denkt, tut eine alte Laderhus zerreißen, dann fängt an zu krachzen wie ne alte Kra, dann bläst wieder, als wenn de Milch überlaufen wollt. Und wenn ich einen Stuß gab, dass aufweckt, da war auch noch ekelhaft und schreit mich an, hätt überhaupt net geschlafen, schnarchet überhaupt net. Nu möcht ich ihm alles in der Welt ner amol hören, wie das klingt, wenn wirklich amol schnarcht, wenn schi mit offene Augen sette Dön rausbringt. Also im de Schnarcherei dat sich's drehe. Na, ich muß gestehen, das is net gerot Schienskapitel für unner ein. Mei Alma behaupt steif und fest, ich tät schnarchen wie verroste Sachmehl. Ich glaub das oder gar net. Denn wenn man es so laut schnarchet wie die andern sagen, da müsst man doch selber aufwecken dabei. Ja, ich könnt mich sogar besinnen, dass ich mich emol selber schnarchen gehört ho. Das klang oder es so schie und sanft, dass gewiss niemand davu aufwecket. Unser Stummnachbar spricht zwar mich heret man im ganzen Haus schlafen. Das is oder ner schlachte Red fu dann. Mei Alma spricht immer, du bist zu dick, doderim schnarchste es so. Wie oder neulich der Bootvetter Albin bei uns zu Besuch war und sich zu mittige Finkel auf'n Kanapee gelegt hat, do ging Kandidat los, dass man dacht, Feuerwerkerbell hielt Prob es so ratzets. Und dabei is mei Albin lang und da wie Bohn gerist. Des Siegert Olga sagt, bei ihren Alten käm's von Saufen, das ka oder net stimme, der es Schnarchen aus Sättiche, die net mit dem Bierbrauer verwandt sei. Nu hat man schi allerlei Mitteln erfunden, wie man die Schnarcherei vertreiben will. Mei Alma gungst mich immer und spricht, leg dich ne amol auf der andern Seit. Das mach ich oder es dauret net lang, da spricht sie wieder, ich soll mich rümlegen. Mir scheint's doch, als klingt's auf der en Seit schöner wie auf der andern. Es heißt wieder, es täten näher die Leid schnarchen, die, mit Respekt zu sagen, es Maul aufhielen beim Schnarchen. Oder da kenn ich ja die pressende Lippen aneinander, dass kein Schnarcherts rauska, oder die knaschen mit de Zäh, und das klingt noch viel gefahrlicher. Wieder andere wollen wissen, man sollt sich et Tüchel übern Kopf legen, do höret's gleich auf. Na, ich oder der Sticken do hör ich mir doch lieber de Kompliment von meiner Alma an. Das geht frischi los. Oder du hast wieder einmal geschnarcht die Nacht. Ach, ho ich zugetan und getramt ho ich lauter Sätz ekelhafts Zeich. Ich such da natürlich, na, wenn du oder getramt hast, dann musst du doch auch geschlafen haben, oder tramst du mit offene Augen. Du neulich bracht sie oder einmal ein Baldrian-Tee auf'n Tisch, wie ich gerade zu Bett gehen wollt. Das sollt helfen, sagt sie. Na, ich ho dann Gefallen getan und hone getrunken. Das muß ich zugeben, ich ho selten es so gut geschlafen wie in der Nacht. Mei Frau hat oder welchen getrunken, und wie sie früh frechet, na, hast du was gehört heit Nacht? Du sagt sie, ich weiß net, ich ho geschlafen oder geschnarcht, was du schi hom. Du hattersch, se hat's net emol gehört oder geschnarcht, ho ich Seither trinken mir alle beide ein Dopp Baldrian für'n zu Bett gehe. Und das hilft. Mei Stummnachbar spricht zwar, mei Alma sollt na einen grusen Bottich kochen vor'n ganzen Haus, dass die nicht herreten.
oder das mächt ich der Wagen unrer Katz net a du, der die is schief und dann bissel Baldriangeruch ganz melancholisch wurn. Es steht oder fest, das Mittel gegens Schnarchen müssen immer die andern einnahme, das hilft, der in Vertraue gesagt, ich trink mein Töpschi lang net mehr, weil mir das Zeich zuwider is. Da fällt mir gleiche Geschicht aus meine Gunge gar ei. Da hatte mal der Erzgebirgsverein sei Versammling in Schwarzenberg und ich sollt für unseren Verein mit hinfahren. Mir war das e große Ehr, weil do näher immer de Putzebersten fahren durften. Also ich machet mit dem Schuldirektor, mit dem Doktor und mit dem alten Herrn Baurat, da bei uns wohnet dort auf Schwarzenberg. Wie de Quartier ausgemacht wurden, sollt der Schuldirektor mit dem Baurat in einer Stub schlafen. Da mucket oder mei Schuldirektor auf, sagt, mit dem Baurat kennt net schlafen, da tät es so schnarchen. Na, ich als der Jüngste sagt, ich wollt mit'n schlafen, mich tät's net stern. Wie's nu es so is, mir gunge leid, kamet doch e wenig später erham wie de Alten. Wie ich nei in dacher Stub kam, log mei Herr Baurat in Bett und schlief. Ich ho mich nu ausgezogen und niedergelegt. Wie ich nu früh aufwecket, do trat mei Baurat an Waschbecken und dat sich waschen. Glück auf, Herr Baurat, sagt ich höflich, oder do drehet sich mei Stummgenuss und sagt ganz trockendreich, Donnerwetter emol, Weißkäppel David, oder ihr schnarcht eine Naht, ich ho de ganze Nacht kei Ach zuge da.